Ja, keine Ahnung, wie funktioniert jetzt das? Versuch nochmal, den rechten Stick zu drücken. Ah nein, er ist ja Level 0. Also eigentlich ist schon gut, wenn ihr beide gegen mich spielt. Okay, dann machen wir das so. Oder nein, ah nein, er ist Level 13. Ich meine, ich bin 133. Ah, das ist doch nichts. Ja, aber trotzdem im Gegensatz zu euch. Bei euch dauert es noch länger, bis ihr so weit sind. Ja gut, dann Bin mir ich schon gegen dich, Level ha? 200. Ja. Ist das jetzt so richtig oder muss ich da irgendwie Ja. noch ein Team wechseln? Nein, nicht. Okay, gut. Sonst ich hätte euch in die Fresse gefurzt, Alter. Oh, Hani Bubu Boah, die repariert zwei einfach Motorrad. reinguckt. Ich bin eine Gurke. Oh, Honey Boo Boo. Oh, Honey Boo Boo. Oh, Honey Boo Boo. So. Und mit dem coolen Bong-Hit würde ich sagen, herzlich willkommen bei einem neuen Projekt von mir, dem Green Jay. Mit dabei mein Brudi, der Adi, und mein Bruder Hallo, Tim. Bitches. Also das Landy. Und ja, ihr seht, wir sind bei Rainbow Six tatsächlich. Ich habe jetzt mal damit angefangen, da ich schon so oft danach gefragt worden bin. Wow, Alter. Nimm das Headset aus der Nase, Alter. Sorry. Und ja, jetzt habe ich mir gedacht, ja, ziehst du mal rein oder schaust mal ein bisschen rein. Und also was mir jetzt natürlich schon aufgefallen ist, ist, dass der Adi da ein bisschen besser ist als ich. Ganz minim. Das ändert sich auch noch. Und ja, wir beobachten da gerade die Mutter von Hani Bubu, wie sie am Töff da am Rumreparieren ist. Und da steht so ein Typ nebendran, der sich darüber aufregt, dass er mit Hani Bubus Mutter in der Wüste festhockt. Und ja, jetzt warten wir natürlich wieder mal auf den Tim. Timilein, das kleine Schwein, hüpft herum, ganz allein. Ja, aber weißt du, am Timmy sein Kopf ist ein Wasserkopf, ist ja nicht so schlimm, hat doch Fischli drin. Oder so. Das meint der Mondbär. Wie bin ich hierher gekommen? Ende. Kommt der Timmy mal. Timmy! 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 Pickle Rick! Mini Rig! Pickle Rick! Ja gut, es gibt schon nichts Besseres als, ja eben, es gibt nichts Besseres als Mini Rig, als Gurken Rig, Alter. Dem an der Zimmertür. Ja eben, am besten, Alter, der Ich hab sogar Gurken das Rig, T-Shirt von Mann. Pickle Rick. Ja? Ich hab Ah, das T-Shirt muss ich von mir auch Pickle noch Rick. holen. Ja, jo. Alter, wo bleibt der? Geil. Kackt er seine Seele raus, oder was? Alter, immer warten auf den. Tim! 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 Wir haben einen Zuschauer, herzlich willkommen, und ich mache YouTube noch auf, wegen kommentiertes Kommentare, dass ich sehen kann diese. Hallo Mensch. Hallo Mensch. Hallo Mensch, was So, hallo. Kommen, kommen, kommen. Ja, endlich! Endlich Alter! Kommen diese. Hey, Ola gesagt, sie Scheiße! ist da, ist sie noch nicht da vorne gewesen. Und ich habe Scheiße! Mich jetzt entschieden, dass ich allein gegen euch spiele, weil ich bin Level 133. Okay. Ja, Der ey. fickt mir, Bro. Logisch, Alter. Was soll ich anfangen? Wieso Bombe? Wie eine Hey, mir Bombe. Ich tue ihn Scheißegal, es enthalten. Geht ja eh nur um Kills. Okay, ich tue ihn enthalten. Oh, dieser Typ sieht nice aus, dieser cool, Alter. Bin ich bärtiger. They call me alte Bartli. Ash. Wir müssen eine Bombe aufspüren. Rollen, rollen, rollen. Roboter. Kennen. Rollen, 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 roll high. Kennen nach Vollidioten. Hä? Keine gefunden. Scannen nach Bombe. Oder nach radioaktivem Material, was auch immer das ist. Ich habe nur Geld gefunden. Wer braucht schon Geld, verdammte Scheiße? Ich finde nichts. Ich auch nicht. Wo ist diese? Ist vielleicht unten. Entschärfer wurde erneut Verdammt, gesichert. Habe nicht Ihr müsst eine Bombe gefunden. Finden und entschärfen. Bitte. Bitte. Verbündeter, Feuer einstellen! Was schiessest du auf mich, du Wichser? Tut dir das weh? Ja! Ich habe nur noch 2% Leben! Entschuldigung. Nur noch einer vom eigenen Trupp. Wow. Hätte ich das bei ihm gemacht, wäre schon Rage Quit gewesen. Cool. Jetzt habe ich einen Nerf Gun. Also wenn du das im Online machst, dann ich glaub beim zweiten oder beim dritten. Beim dritten wird spannend. Kriegst zuerst ist 10 Minuten, dann 30, dann eine Stunde, dann einen Tag, dann nicht 2 Tage, dann eine Woche, einen Monat, halbes Jahr, Jahr. Habe ich nichts da zum mich sprengen? Nein, komm jetzt einfach rein. Okay, ja, aber ich kann eigentlich mich wollen sprengen, weil ich jetzt Timmy umgebracht habe. Das machen wir immer so. Nein, das Er kannst du eins nachher vielleicht? Machen. Nein. Macht Schild. Okay, wo geht's denn da rein? Geradeaus. Links. Geradeaus. Dort ist die Bank genau vor dir. Ich sag nur, ich bin unten, dann sollt ihr wissen, wo ich bin. Unter deiner Mom. Dies des Jahrtausends. Hallo. Oh, ganz viele Leuchtstäbe. Oh, wie schön. Hallo, hallo, ist hier jemand? Hallo, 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 ich suche Freunde. Ha! Eigener Trupp getötet. Hab keine Freunde gefunden. Er hat dich auf Facebook abgelehnt. Warum? Ich bin Das war nett. Die Ablehnung. Alle mögen Green Jay. So, also, jetzt würde ich sagen, bölzen wir nochmal Timmy weg, oder? Gib dir ab. Ja, aber warum habe ich jetzt wieder andere Leute zur Auswahl? Verteidigung. Ach so. Wechseln von Verteidigung, Angriff So. und andere Charaktere. Ist er ein Echo, Echo, Echo? Ja, Mann, ich bin ein Echo, Echo, Echo. Und ich werde dich töten, du blöde Sau. Ah, sorry. Hey, aber hey. Und ich? Hallo. Warte noch. Kuckuck. 10 Sekunden. Hallo. 5 Ihr Sekunden seid ganz oben, oder? Nein. Noch. Die Gegner müssen noch eine Bombe lokalisieren. Tür sicher! Radja, Ja, wie kannst du noch diese verdecken? Kommst du mal her? Komme. Die Gegner haben eine Bombe lokalisiert. So, okay. Dann, und dann, und dann, und dann. Stacheldraht platziert. Ah, hoppla. Tür verbarrikadiert! Deine Identität ist aufgeflogen. Ah! Operator des eigenen Bruder, er hat mir wehgetan. Er hängt dort am Fenster. Ja, genau dort. Weißt du, wo er dich jetzt gekillt hat? Genau dort hängt er. Spider-Man, Spider-Man. Ich sag Spider-Sniper. Oh, er kommt rein, er kommt rein. Oh. Oh. Jetzt musst du ihn töten. Achtung, die Gegner haben eine Bombe lokalisiert. Woher hast du geschießt? Haha, ich habe die Wand verstärkt, du Hurensohn! Oh, bin ich identifiziert worden. Ja, hast mich halt im Visier, fick dich. Ficker you, ficker you, ficker you. Ich weiß nicht mal, wo du bist. Irgendwo Oh, da dort. vorne! Tja. Tja. 15 Sekunden noch. Na, ja, was? Ja, was? Der ist richtig Alter. dreckig gewesen, schau. Alter. Der ist... Ja, was ein Noob, Ja, Alter. Was ein soll das, Noob. Mann? Was ein Noob, Alter. Ich hätte ihn so locker weggefickt, man. Kein Problem, Alter. Der hat nur Glück gehabt, dass ich ihn nicht direkt gesehen habe, nicht am Fenster rumgammeln. Der grusige Dämon. Spiderman. Macht, was immer ein Spiderman kann. Ja, schon. Denkt er wohnt in einem Netz. Und er nicht, ist er ein Schwein. Pass auf! Hast du die ganzen Leute freigeschaltet, Mann? Weiß doch nicht! Das sind die einzigen, wo ich kann. Wir müssen eine Bombe aufspüren. Springen! Bombe suchen, Bombe suchen, Bombe, Bombe, Bombe suchen. Bombay suchen. Suche Bombay. Bombay, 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 Bombay. Boom, boom. Boom, boom. Achtung, eure Drohne hat eine Bombe lokalisiert. Oh, hat er die Bomba gefunden. Ja, aber Drohne hat nur eine. Bombe lokalisiert. 10 Ah, Sekunden nein, bis zwei. Einsatz. Ich sehe ihn. Habe 5 dich Sekunden. gesehen, bin ich aus dem kleinen Loch gekommen. Entschärfer wurde zurückgeholt. Rückt Hallo. zur Bombe vor und entschärft sie. Hey. Warte, machen wir ihm Angst. Bereich räumen! What the fuck? Wie geht das? Das habe nur ich. Ah, es hat gerade so in den Finger gejuckt und dich erschiessen. Hallo? Klopf, klopf. Jemand zu Hause? Hallo? Eigenen Trupp verbleibt. Aber ist so eine Pussy, weißt du, der kommt dafür und dann versteckt er sich sofort hinter der Wand. Oh! Ja, aber weißt du, musst so überlegen, wir haben ihn nachher im Online auf unserer Seite. Das heißt, er muss sich mit uns rumplagen, nicht wir mit ihm. Was ist das gewesen? Das hat weh da. Hallo! Hallo, Allahu Akbar. Hallo. Oh, bitch. Genau, das sind Kapkanfallen, nennt man das. Ist er geflogen? Oh Mann, hört auf mich mobben, nur weil ich's nicht kann. Ich kann doch das nicht, ey. Und du musst da nicht mit deinen Skiller-Tricks kommen. Okay. Nutterkind. Nere, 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 Nutterchen, Nutterchen. Du weißt, was das Was heißt, oder? Du bist eine Kindernutte, du Bitch. Guter Hinweis, bei diesem Spiel würde ich euer Audio von den Kopfhörern komplett auf tun, dann hört ihr jeden Schritt wenigstens. Ja, Wisst Hani, ihr, Hani. wenn ich wenigstens Aber dann komme. höre ich den Jay nicht mehr. Das geht nicht. Den Bereich sichern. Die Bomben weiter schützen. So, wo sind unsere schönen Bomben? Hey, ich habe eine Bombe gefunden. Warte, da draußen ist ein Typ, der will wissen, wo die Bomben sind. Ich gehe den mal holen. Bruder! Bruder! Du musst einfach rumballern, dann weiss ich, wo du bist. Bruder, komm zu mir! Bruder, komm her! Ich wechsle jetzt die Seiten, ich bin jetzt dein Freund. Wehe, du schießt mich weg. Alter, ich schwöre, das wird so witzig, wenn wir endlich mal TTT haben, Alter. 10 Sekunden. Was ist das? Trouble in Terrorist Town. Was ist das? Es bleiben So, du hast, so, also du bist mit all deinen Kollegen auf einer komischen Map und dann ist es so alle gegen alle eigentlich, aber halt du musst die anderen nicht umbringen, sondern du musst herausfinden, wer der Traitor ist und nur den umbringen. Und der Traitor muss in dieser Zeit halt alle anderen umbringen. Und dann musst du halt da immer so, weißt du, herausfinden, so mit deinen Kollegen zusammen, wer jetzt da lügt, wer von euch der Traitor ist und so. Voll, voll. Die Gegner haben einen Entschärfer eingesetzt. Er muss zerstört werden. Ja, das ist wohl Feindliche witzig. Drohne geht zum Scannen in Position. Du bist aufgeflogen. Was, der andere ist schon bei deinem. La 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 la. Laufe hier gemütlich, laufe immer rum. Laufe nur so drum. Du bist auf ihrem Radar. Ich bin auf wem seinem Radar? Hallo? Geht's noch? Ich bin nicht gern auf irgendeinem Radar. Entschärfer lokalisiert. Sofort deaktivieren. Hä, wo Ja, bin ich jetzt da Claymore. raufgekommen? Ein Kämpfer des eigenen Ja, ich habe die genau gesehen. Ich weiß nicht, wo es runtergeht. Warum bist denn du raufgegangen, du Vollidiot? Bombe wurde Weil, entschärft. Die Gegner keine Ahnung. Beste Mitspieler. Siehst du, siehst du diese Claymore? Sie konnte nicht ausweichen. Aha, okay. Das ist doof, hä? Hat's Bomb gemacht? Hitz, ja. Ja, Ja, und dann... Anders musst du Ich bin genau platzieren. am Rand vorbei. Ich bin genau schön am Rand vorbei, oder? Aber er steht natürlich dort vor der Tür. Ach so, es hat nicht Bomb gemacht, er hat Bomb gemacht, verstanden, okay. Okay. Okay, Aber ja, egal, ich Bomb glaub, in die warte Fresse schnell, ist Bomb in die wartet Fresse, schnell. ha. Wartet schnell, ich gehe schnell Profil wechseln. Ich wechsle schnell Profil, tritt bei und dann können wir unter 50 spielen. Weißt du? Okay. Das ist ein bisschen besser für euch. Ja. Kommt grad wieder. Das spielt doch keine Rolle, Mann. Doch. Ja. Wenn ihr nachher gegen Platin-Spieler spielt oder so, ist das recht scheiße. Ja, Ja. aber ich bin am Suchen. Ich suche dann nach Spielern und das tut sich dann meinem Level anpassen, habe ich beim Kollegen auch so gehabt. Wir haben Aha, nie so okay, wirklich das habe ich nicht gute gewusst. Spieler. Okay, Was easy. so? Dann lad mich nochmal ein. Nein. Ich hol kurz trinken, bin grad. Okay. Ist er noch da, oder? Nein, ich bin raus. Ja, nein, scheiße, dann musst du raus und nochmal alle einladen. Guck mal. Musst nochmal raus und alle anderen einladen. Also uns beide einladen. Weil das ist ein Fehler von Rainbow. Ja, jetzt bist du draußen. Okay. Ich kann nochmal einladen. Komm mal grad. Ich habe es eben neu gestartet. Hey, hast du gewusst, dass jetzt Assassin's Creed Unity gratis ist? Und bringt nichts, ich has ja. Aha, du auch. Ich habe alle Assassin's Creed gespielt. Ich auch. Jegliche Figuren, ich habe das Tattoo davon, ich habe vieles. Hol mehr aus deinen Spielen. Okay. Hole mehr raus. Aber wenn du den Booster aktivierst, das hilft mir auch. Und dann kannst du nicht gratis. Jetzt musst du aus dem Benutzer identifiziertes Spiel. Ja, mach ich dann schon. Ich warte jetzt schon schnell auf die. Oh, fuck. Pankit, Burnt Horizon. Pankit? Okay. Ja. Ich wollte das holen. Das holen. Easy. Hä? Ah, ich bin jetzt nur im Spiel beitreten und nicht im Trupp. Und? Also ich bin jetzt nur da Ich der. Hat dich doch da in meinen Trupp eingeladen? Oh nein, ich hab die. Hä? Der Green hat mir Einladung. What the fuck? Tim. Beitreten. Wieder einladen. Und diesen. Hallo. Hallo. Ich bin rausgeflogen, ne? No, ich bin rausgegangen. Ah. Aber habe euch jetzt eingeladen nochmal. Mhm. London, Ja. Green J. Spielbeitritt, oder? Multiplayer locker spielen, oder? Genau. Kein Rank. Spielersuche. Locker. Mehr ansehen, oder? Das Match hat gewonnen, oder? Es lädt, oder? Bereich sicher, oder? Runde 1, oder? Ja, oder? Zufällig, oder? Ja, oder? Ash, oder? Nein, oder? Zufällig, was nehm ich? Ich nehm Gridlock. Die Oder? fette Oder? Sau, oder? Immer diese Hure Schweizer, du. Ich bin der Buck. Buck heisse ich. Ja, Buck. Links neben dir, Termite! Der erinnert mich irgendwie an den von. Der ist bei mir links neben dir. Ich komme mir vor wie der. Den Biogefahrgutbehälter lokalisieren. Ah ja, Mann. Der scheiß Brille. Ich bin ein Maulwurf, sammle die Erde von jedem Kontinent. Habe Gegner gefunden. Sehr schön. Der Oh, wo sind die Gegner? Biogefahrgutbehälter wurde lokalisiert. Ich lokalisiere die Bombe und habe da eine Kamera lokalisiert. Ich bin falsches Oh mein Haus, Gott, ha? scheiß Livestream.ch. Die Scheiße. 10 Sekunden. Ich kann kotzen. 30 Minuten Da, die gratis Bremse auf livestream.ch. Gib jetzt den Code ein. Weiter zum 30 Standort des Minuten gratis Biogefahrgutbehälters. auf Dort, wo ich markiert livestream.ch. habe, ja. Ein unglaubliches Angebot, nur für dich. Au. Geht's noch? Wer schießt mir? Ich wurde entdeckt. Oder? Ich wurde schon wieder entdeckt, oder? Schon wieder entdeckt, oder? Ja, ich auch, oder? Ja, das ist wegen dem Ding da oben. Noob, noob, noobity, bin ein Noob, noob, noobity, noob. Nein, die Matt Termite. Dummes. Los, tretet auf den Track. Ich werde abballern, Jungs. Was haben wir hier? Ah, Wer bist du denn? Wie sie alle drei dort rumhocken. Alter, der liegt dort am Boden, der Hurensohn. Shift. Ich hab mich nicht konzentriert und nicht geschaut. Alter, was ist das da am Boden, Mann? Der Nein, mach die nicht kaputt, dumme Siech, ey. Wie das, die sind von mir. Die halten Ja, hab Gegner ich ab. das gewusst? Ja, jetzt weisst du es. Jetzt Genau. weiss ich, ja. Jetzt drückst du einmal R1, schiessest am Boden und bleibst stehen. Nein. Nein. Oh, Pass auf, fuck. links. Schrotflinte ist, dass man kann nicht zielen. Da, jetzt weisst du auch, wieso, dass ich so hart mit dir gespielt habe. Ja gut, das ist mir schon klar gewesen. Ein verbleibender Aber Operator einen Moment kurz, um da wenigstens zu schauen, wie was funktioniert, kannst du mir schon lassen. Hast du ja gehabt? Hast du Hab ja ich nicht gehabt? gehabt. Doch. Nein, ich bin reingekommen, bin kurz rausgelaufen und bin verreckt. Arschloch. Das ist er, genau dort. Machst du Ansichtwechsel? Ach so. Oh, Ja, was? Ich hab dem Wichser einen Headshot gegeben! Ja, du hast, ja, eben. Okay, du hast keine Chance mehr gehabt. Nein, ich hätte keine Chance gehabt, Du sind hast alle drei gekommen. Und da ist ja noch niemand. Ma! Weißt du, vor allem, es sind alle dumm, es gehen alle von der gleichen Seite rein. Nein, es kommt keiner auf die Idee, von hinten gehen. Ich bin von hinten gegangen. Ah, von hinten durch den Analkanal. Ja, ich bin nicht von hinten gegangen, aber Problem war, dann war da ein Allahu Akbar. See, ich musste wegrennen. Ich Hab bin zufällig Allahu Akbar. rückwärts geschaut. Und wie viele Streamer hast du jetzt? Gefahrgutbehälter schützen. Den Raum sichern. Weißt du, wie viel Streamer? Ich begreife die Frage nicht, es tut mir Der leid. Gegner hat Biogefahrgutbehälter lokalisiert. Wie viele Spackos schauen zu? Ach so, ich weiß es nicht. Mann, ich hasse das. Muss ich Setz doch jetzt gucken? Moment. Ich denke mal, niemand. Doch, jemand schaut zu. Oh, hallo. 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 Hallo du, hallo lieber Zuschauer. Hallo. Sekunden. Mach da hinten zu, geh dort hinten an die Wand an, wo ich pinkt habe, hinter dir. 5 Sekunden Und noch. drück lang Viereck. Okay. So verstärkst du eine Wand. Ja, ich weiß, das habe ich auch schon Behälter herausgefunden. Lokalisiert. Haben wir jetzt da nur ein Ding da, hä? Zu schützen. Oh, da auch noch. Gut. Gut. Zu. Kann jemand das da aufsprengen? Hallo? Was aufsprengen? Das da. Oder eine Schrotflinte hast du? Nein. Was habe ich? Neue Übertragung aktiv. Hä? Ist das eine Kamera? Ich habe Kameras. Ja. Ich war hier. Das ist Valkyrie. Keine Sorge mehr wegen der Granaten. Komm. Wow. AVS ist platziert und einsatzbereit. Nein, Ash ist da unten! Fuck off! Scheiß So. Putz! Hat er einen Headshot gegeben. Pokéball, Dort flieg! Dort, genau, weißt du, dort, wenn du dort links durch den Eingang gehst, genau, ich habe Cam jetzt. Gut. Wenn sie jetzt da oben kommt, kann ich sie pingen. Ich schaue Richtung Leiter. Nein, du schaust falsche Richtung. Ash ist von da gekommen, oder? Ja, aber ich schaue Richtung Leiter und Aha. es tut niemand. Oh, Ah, ich habe den Ash gefunden. Der Ash kommt von hinten, dort, wo ich gesagt habe. Da. Die steht auf den Stegen. Da. Da. Warte. Hinter die, ja genau, von dem bleibt dort einfach stehen. Bleibt dort stehen. Und jetzt sollte sie kommen. Ich setze den Sensor ein. Von der anderen Seite kommt auch einer wahrscheinlich. Ah, der ist schon tot. Ah, ich habe dort genau eine Kamera hingerührt. Genau. Du kannst dort aussen auf der beim anderen Ding auch nochmal die Kamera anrühren. Beim anderen? Beim anderen Eingang, genau auch. Ja, da kann ich dort schauen. Nicht, der erste kommt von der anderen Seite. Der Neue bleib einfach. Kameraübertragung läuft. Pokéball, Genau, flieg! ja, jetzt kann ich da schauen. Gut. Jetzt habe ich die Seite im Auge. Druck lang Viereck vor dem Eingang. Jetzt kannst du das schnell machen. Da? Nicht dort. Nicht Da. dort, beim anderen. Ja, da kommt jetzt das Ding. Da ist einer. Ping. Ping! Wie geht das? Ja, das ist, wenn du auf der Kamera bist, kannst du lang Dreieck drücken, wenn du einen Gegner siehst. Ah, okay. Warte, Kamera. Wenn du dann einen siehst, kannst du lang. Da ist Ash, Ash ist da. Ash ist da. Jetzt nicht mehr, da. Batz. Ich würde einfach aufpassen. Pass auf. Pass auf. Genau. Wenn du zielst und den Stick drückst, kannst du lernst noch so auf die Seite. Dann sieht man nicht den ganzen Körper. Rechts Stick ab. Genau, jetzt den rechten Stick drücken. Letzter verbleibender Gegner. Fuck you, bitch! 10 Sekunden noch. Jetzt du mal, Ding, du mal zielen. Dann drück den rechten Stick oder den linken. Ja, ich weiß schon. Hinter dir, hinter dir, hinter dir, hinter dir, hinter Behälter dir. beschützen. Siehst du, für das sind Frostmatten. Für das sind Frostmatten, Alle siehst du? Gegner eliminiert. Oh, Ah! hat meine Matte einen gefangen? Opfer! Gegeben! Du bist Oh shit, ja, aber okay, stimmt schon. So, nachher liegt natürlich auch noch Holz drauf, so, wo du einschlägst, eben. zum reinkommen und so. Ja, okay. Macht so schon Sinn. Kommen dort, wo ich bin, Baustelle. Baustelle? Ich komm mit Schild, ja. Okay, komm ich auch mit Schild. Nein, es muss nur einer, weißt du, da kann ich so. Also ich habe eben den ballistischen Schild. Ah, von wem? Ja, einfach von meinem Rekrut. Aha. Ich hab Ding genommen. Ich hab bin Blitz Schwarzbart. Yo ho ho and a bottle full Den of rum. Standort des Biogefahrgutbehälters finden. nimmt mich Wunder, was sind das für Level? Level 100, Level 55, Level 25. Gute Arbeit. Der Wait. Virusladungsbehälter wurde lokalisiert. Unbefindet. Let's go, Boys! Lasst uns die Punkte holen! Drei auf einmal markiert. Hi, boys. Check, Ah! überhaupt Ah! nicht, dass die markiert. Ah! Ja, voll. Ah! Lass mich! Das ist das Gleiche wie dort, wo es Ha. das bei dir angezeigt wird, dass du Weiter zum bedingt Standort worden des bist. Gefahrgutbehälters. Ah, wir haben das gleiche Schild, ja. Nein. Schau mich mal an. Hey Jungs, schaut, ich habe auch ein Schild. Du hast mich geblendet, du Wichser! Eben, das ist Blitz. Raus aus dem Sprengbereich! Alter, ich schwöre, ich komme mir vor, als hätte ich einen Nerf Gun in der Hand, Mann. Okay, wir stehen vor dich her. Vor dich her. Danke. Geile Idee, Mann. Da vorne, Mika, da. Wo? Feindliche Aktivitäten. Da liegt einer. Bedrohung neutralisieren. Sorry! Wow. Hilf mir auf, hilf mir auf. Ich werde dich verarzten. Danke. Es ist nur noch einer. Ja, was? Läuft, Alter, nur dank mir, Mann, nur dank mir. Aber siehst du, gell, es macht noch Fun. Ja, eh, voll. Ich kann nicht, ich spiele Ja, weißt du, seit eben mit 2 Jahren. Mit anderen Leuten mache ich es ja schon Ja. gern, aber allein. Ja, allein ist so der Abfuck, ich kenn's. Aber jetzt haben wir ja, jetzt können wir ja schauen, können wir einen Trupp zusammenstellen, einen Schweizer Trupp. Alle, die so gestört sind wie mir. Ja, Mann. Also nur wir drei, ja. Ja, Mann. Ich bin und bleib fast. Ich kann niemand anders. Ich hab alle. Da wieder. Ich habe alle 50 Oh, Operator, Mozzi! Oh, Mozzi! Ja, ich Wo hast du da die Mutter von der Hani Bubu gelassen, die deinen Töpf repariert hat? Den Raum sichern. Wir müssen Ja, die den haben die auch. Gefahrgutbehälter Oh, ey, geil, wir haben einen geilen Raum, wir haben einen echt geilen Raum. Okay, bleiben wir da unten, oder wie? Ja. Ja, es hat da genau zwei Wege, oder? Ich habe eine Drohne! Volltreffer! Nein, jetzt hat einer meine Drohne kaputt gemacht. Spaß. Ah, das ist... Ah, da, Entschuldigung, das war deine gewesen. Das habe ich nicht gewusst. Eine Drohne gestohlen. Jay. Ja, das ist jetzt auch meine Drohne, nicht verschiessen. Die nicht, ja, die ist dafür. Nur noch 10 Sekunden. Die da, die da liegt, darf ich nicht. Ja, nein, die ist mir. Schau. Es bleiben 5 Sekunden. Beweg sie. Das ist... Okay, das ist deine. Ui, das ist meine Fähigkeit. Nein! Lege Willkommensmatte aus. So, Willkommensmatten sind ausgelegt. Oh, den haben wir nicht zugemacht, scheiße. Was haben wir nicht so gemacht? Der Drop, wo ich den Ping drauf gemacht habe. Nicht in die Schusslinie des AVS. Ich sehe keine Pings. Ping Pong. Egal. Platziere ein AVS. Keine andere Wand verstellen. Schau rauf. Oh! Ah, der. Oh fuck, hinter mir! Scheiße! Die Gegner haben den Biogefahrgutbehälter gefunden. Da ist einer. Nein! Me down. Den Er kommt rein, Biogefahrgutbehälter er ist oben. Er ist oben bei den Stegen. Den Gegner von der Sicherung des Biogefahrgutbehälters abhalten. Puls. Oh. Da. Scheiße, hat meine Drohne gesehen. Sind sie ein bisschen hässig geworden? Sie haben ihre Versuche, den Behälter zu sichern, eingestellt. Dumme Siech. Ich lade nach. Sensor eingesetzt. What the fuck? Kommt der da mit irgendeinem so einem komischen Sensor-Ding? Oh, fick! Ja, voll. Letzter verbleibender Das ist ein Operator und eigener Herzsensor. Schuss. Mission gescheitert. Eigener Operator gefallen. Oh, sind sie hässlich geworden, weil wir Schildtaktik gemacht haben. Gerade nochmal. Ja. Sicher. Matchball Verlängerung. Oho. Hä? Oh, jetzt sind wir wieder verteidigt. Oh Mann. Ja, da können wir ihnen nicht geben. Wieder. Hm. Muss man jede Runde mit einem anderen spielen? Den Raum verbarrikadieren. Wir müssen den Biogefahrgutbehälter schützen. Muss aber noch. Zugangssperre angebracht. Schon wieder da unten. Lass sie nur kommen. Der Gegner hat den Biogefahrgutbehälter Schon lokalisiert. klar, haben sie uns schon gefunden, weil ich kann gar nicht anders. Ich mache hier noch so ein Ding. Genau. Sekunden. Alter, wie frech die Drohne mich angeschaut hat, Mann. Die Drohne der Gegner hat den Biogefahrgutbehälter lokalisiert. Tür im Auge behalten. Was haben die gemacht? Da muss man so. Komm rein. No. Jay! Geh weg! Den sperren wir jetzt einfach ein. Geht das nicht? Das geht leider nicht. Ah. Ich will auch. Ist da innen kalt oder wie? Was ist das? Nein, der ist genau in das Ding reingerannt, wo du vorher gestorben bist. Aha. Nicht in die Schusslinie des AVS geraten. Nein, er hat mich, fuck! Was ist, wenn man draußen bleibt? So, Jay, jetzt über dich. Oh hoppala. Den habe ich versaut. Ich bin bei dir. Nur noch ein Gegner übrig. Schön, die reissen wir. Da ne Triple Kill da, Mann. Jesus! Ah. Der ist unten hinten. Ja, dort. Mach mal auf. Sichere die Tür! Da ist er ja! Er ist dort am Zielen, nichts machen. Er Der andere holt. Der andere holt. Ah nein, scheiße, er ist falsch gelaufen. Der ist dort nur am Hocken. Macht nichts anderes. Nein, der beste Spieler ist tot. Hallo, ich bin der beste Spieler. Jay. Also das heisst, es kommt einer von oben, ha? Nein, unten. Nein, er ist unten. Ist der andere nicht oben gestorben? Ja, aber er hat ihn durch ein Loch am Boden. Dort unten ist er. Ja. Durchgerannt. Rechts. Was ist das für ein dummer Sieg? Hä? Hab ich das Das jetzt ist Schrotflinte, so wie kommst du nicht mit dem Ding. Ah was? Ah ja, voll. Oh shit. Geh hinter das Schild ganz... Ah, da ist er. Damn it! Mission gescheitert. Ich habe ihn noch angehittet. Ja. Was? Hat er mir ja nicht mal Die etwas Waffe ist gemacht? Die Waffe, doch, die Waffe ist hure stark. Ah, was ein Hurensohn, ey. Was ein Hurenschnäbeli-Kätscher, ey. Nein, wirklich. Wenigstens bist du nicht letzt. So eine, das sind Leute, die trinken Sackschweiß. Ja. Gläserweise. Muschisaft und Eichelkäse gibt die beste Mayonnaise. Ja. Ist so, wissen wir alle, oder? Wie denkst du, macht Tommy das? Alle gehen aus dem Spiel. Muss ich weiter als Team spielen, ne? Nein, das muss er machen. Aha. Okay. Ja, der macht doch eh nichts. Es Mensch muss es machen. Das ist so. Unser Rainbow Slendy. Das ist immer noch an dem Töpf dran. Ich schwöre, sie bringt's einfach nicht an. Tut so voll schlau, hat aber keine Ahnung. Und beschäftigt sich immer nur mit der gleichen Stelle. Dreht immer die Oh, gleichen Schrauben. Deutsch- Ich denke, die Schraube ist irgendwann einmal gut angezogen. Ja, so an der wird's nicht liegen. Ja, Das sie denkt sich, weißt du, deutsche hab ich Map. jetzt aufgemacht oder zugemacht? Hä? Aber was der andere? Hä? Ich mach, Ah, nein, ich mach chill, zufällig, chill, ja. In dem Schild. Ja. So, zufällig. Da musst du einfach gar nichts auswählen. Da musst du einfach gar nichts auswählen. Ah nein, dort bei der Operator musst du einfach gar nichts auswählen. Oh, schon wieder so eine Termite, Mann. Ich bin fieser, ich habe so eine Drohne und ich kann schiessen. Oh nein, das Bild zeigt gar nichts. Dazu, das sagt gar nichts. Blubi, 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 bub, blubi, Der blubi, Biogefahrgutbehälter muss jetzt lokalisiert werden. Joi. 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 Komm mal mit zu mir mit deiner Drohne. Da steht einfach jemand, Mann. What the fuck? Aha, das ist ein Dummy. Jetzt stehen bleiben. Hey. Hast du meine Drohne kaputt gemacht? Weil ich Gehst weiss, du was sie hin? sind. Oder auch nicht. Sind sie unten? Ja. Ey, bleib mal 10 stehen. Sekunden. 5 Sekunden. Ja, das Position des Biogefahrgutbehälters unbekannt. Erlaubnis Schild, zum ja. Angriff. Jay, du hinter mich. Drohne aktiviert. Oh, chopper, chopper, chopper. Ja, eben, darum bin ich gerannt. Behälter lokalisiert. Schön, diese, Top, schön. top, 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 Also, top, top, vor top, allem top. die da. Die Ja, gelbe. die ist geil da. Er schießt jetzt schon wieder auf mich. Termite. Hey, ist ein Witz, das bin ich gewesen. Das ist nicht super, ich muss es noch bereuen. Brudi, warte. Geh voraus vor dir, damit du nicht... Da hat er Strippstange, ihre Strippen. Schockdrohne eingesetzt. Sprengladung lanciert. Ziele in Sichtweite. Keller. Sind wir bereit? Das ist einer, es kommt einer runter. Ah, bin da. Minute. ey. Wow. Magazin wird geladen. Klima startklar. Drohne bereit. Bin ich in Chopper. Kommt mit, kommt mit, kommt mit, kommt mit. Komme, komme, Nicht da komme. durch, da durch, da durch. Ich geh voraus, ich geh voraus. Rechts ist der Raum. Rechts. Ich gang voraus. Geh voraus. Drop oben. Alter, der andere! Hat da Map, hat jemand eine Matte von uns? So eine Sprengmatte? Ja, Dort ich kann aufmachen, eine. Bitte. Da. Nicht da, nicht dort, da, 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 da. Ja, ist. Okay, dann. So. Sprengladung platziert. Es du aufmachen. Warte, ich stehe vor dir. Nein, ist gut. Schon gut. Mach einfach auf. Hab das Spiel verlassen. Oh. Liegt etwas am Boden. Der andere wirft mir einfach etwas an, Mann, der Wichser! Das war das C4-Handy gewesen. C4 an, Mann! 15 Sekunden. Mit Sicherung des Behälters fortfahren, sobald die Bedrohung neutralisiert ist. Von hinten, von hinten! Den Raum sichern. Mit der Jukebox! Letzter verbleibender Gegner. Ein verbleibender Macht mir Operator vom eigenen Nahkampf. Trupp. Eigener Trupp hat Gegner eliminiert. Ja, hey, ich hätte Scheisse. fast ein Ace gerissen. Hätte der andere nicht noch jemanden umgebracht, hätte ich alle das komplette Gegnerteam gerissen. Oh, Chopper, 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 Chopper. Ich bin so scheiße. Ja, ich auch. Ist nicht so schlimm, Übung macht den Meister. Ich Ich hab hasse nicht es. einmal einen Kill gemacht. Nicht einmal. Ist nicht schlimm. Doch. Valkyrie. Kyrie. Wir müssen den Biogefahrgutbehälter schützen. Den Raum sichern. Kyrie. Überraschung. Kamera in Position. Okay, Mann. Ich hoffe, sie haben einfach nicht so einen Typ, der einfach sein Zeug dort mit in die Wand reinrammen kann und dann einfach Millionen Strafen für einen anderen. Das ist so schlimm. 10 Sekunden noch. Du kannst nicht mal wirklich etwas dagegen Die machen. Drohne der Gegner hat den Biogefahrgutbehälter gefunden. Noch 5 Sekunden. Sichere Neue Übertragung! Beschützt den Biogefahrgutbehälter um jeden Preis. Aber ich hab mir Schaden zugefügt. Ich war das nicht. Oh, ich weiß nicht. Lege Stacheldraht aus. Baue auf. Da ist einer, komm neben dran. Es schießt einer von weitem, hä? Achtung. Da kommen zwei da unten. Aber das sagen die jetzt nicht allein. Nein. Nee. Prank-Bruder. Der Prank-Bruder hat dich eliminiert. Oh mein Gott, jetzt will ich mir einen Kopfschuss geben. Aber ich habe gerade eine riesen Scheiße gebaut. Wechsle Magazine. Die Gegner sichern den Behälter. Den Gegner von der Sicherung des Behälters abhalten. Ah. Haben wir wieder alles umgeben? Ich schwör. Shit. Nein, von hinten! Von hinten, die Hure! Sofort eingreifen. Sind wir irgendwie ein bisschen tot? Mission gescheitert. Eigener Trupp neutralisiert. Bisschen. Ich kann in dem Spiel einfach nicht schiessen. Ich bin dann zu nervös, weißt du, dann konzentrierst du dich die ganze Zeit, oder? Ich weiß, Und dann ich fängst du an kenn's. zu schiessen und dann macht dein Bildschirm einfach noch zin, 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 und du hast keine Kugel getroffen. Ja, Keine ich kenn's, einzige. ich kenn's. Ah, mein Kopf. Ich hab Elite Thermit. Elite Thermite. Ja, schau da. Ja, ich sehe ihn nicht. Ja, oh, hat er orangen Hintergrund. Wow. Gell, Gold. Das Gold ist orange. Ah, oh. Ja, nein, das ist Gold, Alter. Wo ist das Orange? Oh, Capitão! Bist du farbenblind, Digga? Den Biogefahrgutbehälter lokalisieren. Cool. Ich glaube, ich gehe später noch auf Far Cry. Biogefahrgutbehälter lokalisiert. Ich Machst du wollte das? sagen, jetzt seid ihr ernsthaft Fortnite, Mann. Far Cry. Ja, weil du eben mit F Four. angefangen hast. Fort Cry. Ja, wer kommt mit? Ja, ich denke, es sind von heute weniger, Bro. Ah, Mann. Oh, jetzt sind wir am Arsch, sie wollen Spawn peeken. Noch 10 Sekunden. Ich habe Schild. 5 Sekunden bis zum Einsatz. Blitz ist Weiter im zum Fall besser, Standort kauf des den Blitz. Biogefahrgutbehälters. Ich weiß schon, wer du meinst. I ain't got no money, money, money for this stupid, stupid shit. I'm down. Uh-oh. Es gibt keinen Respawn-Button. Mit Sicherung des Behälters fortfahren, sobald die Bedrohung Ich mag neutralisiert es ist. nicht, wenn man nicht respawnen kann. Geräte werden ausgeschaltet. Ficke. They wanna blow me up, wanna blow me up. In dem Spiel, je nachdem sind wir zwei nochmal Einer vom eigenen Nein! je nachdem, Nein! wo man versteckt ist. Ich bin alles am Gehen und ihr macht nichts. Ich bin schon lange Bin tot. tot! Ich bin am Anfang sofort gestorben, nicht einmal die Tür Eben, davon. eben, ihr macht nichts. Schau mal, ich bin der Einzige, der Kills macht. Ich habe 1300 Punkte. Für dich. Nein, ist das ein Witz gewesen. Happy Birthday, Arschloch. Lutsch, Happy Eier. Birthday, Motherfucker. Motherfucking Motherfucker. Motherfucking Motherfuckler Bot. Fucklabot. Motherfuckler Bot. Hotdog. Valkyrie. Oh du Valkyrie. Und Ella haben wir auch noch im Team. Den Raum We're gonna blow them up, gonna blow them Oh, up. das wäre der perfekte Chopper für mich. Nein. Hübsch. Also jetzt so vom Blauen her. Und wenn das Blaue da drauf wirst du. Tür wird verbarrikadiert! Hier drauf. Ja, so. Das Blau. Hier drauf. Perfekt. Geschenk des Himmels. 10 Sekunden noch. Eine Überraschung. 5 Sekunden noch. Die Drohne der Gegner hat Biogefahrgutbehälter. Hey, hallo, geht's noch? Beschützt den Ach, der hat was Biogefahrgutbehälter. Besseres. Preis. Willkommensmatte auf. Ja, was? Platziere Stacheldraht. Kameraübertragung läuft. Ups. Hallo, kommst du zurück? Das wollte ich nicht. Neue Kameraübertragung läuft. Aua. Das ist doch fies. Ich würde sagen, nach dieser Runde langt für heute mal mit Rainbow Six. Da schauen wir dann ein anderes Mal wieder rein. Ich muss da erst einmal noch ein bisschen trainieren. Hurensohn! Selber? Heb doch ab dein Telefon, wer ist dran, ein Hurensohn? Der Gegner versucht nicht Heb mehr, doch den ab dein Behälter zu sichern. Telefon. Weitere Geh mal an dein Zugriff auf den Telefon, Bruder. Behälter verhindern. Wer ist dran, ein Hurensohn? Den Geh Gegner mal von an der dein Sicherung des Telefon. Biogefahrgutbehälters Wer ist dran, Ah, ein was ist das? Ja, nach der Runde Okay. gar nicht. Danke vielmals fürs Zuschauen bei Rainbow Six. Gehen wir nachher Ding, machen die zwei etwas und bleiben wir zusammen in der Party. Ja, sicher. Eigener Trupp eliminiert. Mission gescheitert. Musst eh nicht aus der Party raus. Das ist kein Problem. Sagt niemand, dass du musst raus? Ja. Bist zwar ein Wichser und so, aber ist schon okay, darfst da bleiben. Du darfst bleiben. Hat da fix, Doch, fix, fix, immer. Hey nein, weißt du, was ich heute für einen Scheiß haben müssen machen beim Arbeiten? Pata wichsen. Nein, ich hab Junkie-Nadeln müssen einpacken, so sauber, damit saubere Nadeln haben. Oh nee, ne? Nicht böse, weißt du, sorry, nicht böse gemeint, aber Junkies sind selber die schuld, wenn sie sich irgendwas einfangen. Wenn sie wissen, was sie nehmen. Ja. So, aber ohne jetzt da tiefer in so Themen einzugehen, das besprechen wir offscreen. Wünsche ich euch noch einen schönen Abend. Jetzt geht's dann weiter mit irgendwas anderem. Wir schauen noch. Bis dann, euer Grinchy. Peace!